Hey, du hier. Kann ich rumstochern wie e Weltmeister. So, fahren mer sich doch mol. Gibt doch eine Schnellreise. Weiter, vorbei, ich muss da hinten. Granate! Du, geh, Nazi. Die netteste Art und Weise ist das nicht. Der kann dein Freund werden. Warte mal da drum. Die Sache stinkt. Stinkt doch nicht. Wo schon? Klinik, war ja schon mal, gell? Da kommt überall jemand vorbei. Take cover! I need suppressing fire! Granaten, also. Sonny will da oben. Komm da oben. Eine da. Let the American escape! Open the door. Geht euch gut? Everyone, go! Du gehst wieder runter, gell? Ich muss Mist. Alert, Heisemann! Oh, Scheiße. Sorry, eine Granate zu viel des Guten. Everyone, go! Geh durch, vorhin schon. Send a squad to Hey, fix. Die Granatenfetischisten. Da immer, da unten. Da geht er drum, die stinkt. Geht das? Ich schleich mich durch. Bin Hofwart. I'm reloading! Move out! Kommst du rauf? Ja, Nick. Ein Reinfall. Surrender and I'll make your death quick. Bedeutet doch rauf. Send a squad to flank him! Wer war das? Grenade out! Oh, Scheiße. Maintain fire! Gemeingefährlich. Kannst du springen? Wie er springt. Er schüttelt sich und rüttelt sich. Er wirft die Hände hinter sich. Im wahrsten Sinne, schön. Der Spinner. Bin ich wieder da. Zur Farm. Wie komm ich zur Farm? Da hinten? Ja, wart schon. Das ist gut, wenn er wart. Kumpel, einen Moment. Muss mich kurz suchen. Hör nicht zu. Was war das? Okay, Mann. Добрый день, Blazkowicz. Auf der kleinen Farm. Get in the back. I'll take you to the farm. Dor gibt a nix, ja gut. Tisch mal up. There's a farmhouse up this road where the Nazis are stationed. Bei der Farm, is doch lustig. Good luck, CJ. Ich glaab, das is wirklich lustig. Wie kummt noch mehr? There's something going on here. They don't want anyone to figure it out. Go, go, go! So, die Herrschaften. Do blas ich em do e bissje uff. So, widder do. Ja, nix essen. Oh, der sitzt. Keep moving. Du Heiliger, der gestolpert. Move out. Do is nochmal der andere, gelangt der dazu? Ja, net, oder? This way. Hab ich widder net gezahlt. Unterstütze unsere Truppen. Jemand Bock auf die SS? Aber ich glaab, die sin net gut. Un en Deppen schmeißt a rot. Aha. Das war der Trick, oder wie? Mehr is do net, oder was? Is das die Farm? Oder gibt do noch mehr? Laut Radar. Muss das so sein? Und was wird mir da geboten? Hier nix. Scheiße. There's a farmhouse up this road where the Ja, gut, ich möchte nur, dass ich lebe. Good luck, BJ. Also wenn ich da durchlauf, dann sollt ich das net deaktivieren. Also das liegt's mir. There's something going on here. They don't want anyone to figure it. Er rutscht rum, schön. Go, go, go! So, springet! Forward! Sollt jemand daheim? Pass auf. MP40. Aha. Das hab ich net gesehen. Da war ja nix. Geh mer wieder. Aber ansonsten gibt's da nix. Maintain fire! Er braucht ein Feuer. Also, womit kenn ich mich aus? Da hinten geht's weiter. Da musst du schon schießen. Heiliger. Kjenn mie Bescheed nemmen, gell? Der Nogel wär Weltmeister. Kumm ich do drüber? Hier nit. Gut, andersrum. Ladies, Schicht im Schacht. Wir stürmen die Stellung. Unsere kleine Farm. So, ja. Eine Granate gefällig? Aha. Die Herrschaften von der SS. Die wollen aa vorbeischauen. Er spreizt die Beine schön. Gekonnter Beinespreizer. Du, geh, du Schlechte. Du, geht der weg, gell? What's your target? Problem. Pass auf. Das dürfte das Farmhaus sein. Mann, is einmal richtig. Der wieder eine. Da is zu. Da is Fenster. Aa nix. Tritt ein, bringt Glück herein. Heißt so schön. Energy. Jawohl. Ein paar Akten, gell? Aber da gibt's wieder ungewöhnlich viel Munition. Das hat eigentlich nichts Gutes. The American is here. Move up! Ja und? Move up! Go, go, go! Wo dagegen oder was? Show yourself! Ein Sackerl. Jetzt kriegst du halt nix. Jawohl. Ja, da gibt's wieder, ja. Moment, ich will noch eine kleine Rauferei. Wo is denn gegangen? Ihr Schweine, ihr. Du wirst hart bleiben. Ihr habt den verlassen. Vorsicht! Die rammen durch. Verneigt euch! Komm, Blasi! Grenade out! Oh, Scheiße! Ein Damage erhöht. Gas zum Gaut. Schluss damit. Hier drin. Weightlifting. So, was passiert mit der Vorstellung? Oder kommt da was? Will ich nachschauen. Was ist da der Plan? Verteidigen. Gegen wen? Keine Sau mehr da. Aha. Und dann komm ich da um. Moment. Hopp in den ersten Stock. Schweppe, bitte melden. Wo warst denn du? Da ist irgendwo dieses Symbol. Da ist. So, was haben wir da? Außer Stroh. Natürlich ein Sackerl, gell? Oh, und da, ein Bunker. The American is here. Da brennt die Luft drin. Du, geh. Hau den Tisch zusammen. Look out! So, jetzt haben wir ein Rundhaus, die SS. Komm, lang. Da tanzt der Tango. Oh Gott, wie der ausschaut. Grenades. Irgendwas Brauchbares drin? Meistens ja leer. Du, geh, lass den dort liegen. Come out and fight me! Also, unterstütze. Ja gut. Ich unterstütze nix mehr. Nur die Rolle vorwärts. Oh Gott. Move out! Der Donner, Schweinebriet am Werk. Flank him! Ein blöden Schutzschädel. Reloading! This way! Alter. Cover! Alter. Ladies, nur her damit. Hey, Jimmy, der hat wieder eine Figur abgezirkt. Beim nächsten Mal kannst du schon im Theater auftreten. Vom Serien Kiwi-Bung. So mit die Gaudi, du. Behind something! Go, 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 go! Wo ist der Typ mit dem Raketenwerfer? Get behind something! The American is here! Move up! Pass auf, andere Taktik. Heads up! Grenade! Let's go! Der Panzerschreck, Schluss damit. He's reloading! War das gut? Schon, oder? Er hängt da mit der Legend dran. Also, nach oben. Nächste Sackerl. The American is here. Bumm, nach oben. Look out! Look out! Take cover! Wer ist so gemein, du? Stell mich, du. Show yourself. Hundsgemein, gell, die Nazis. Was möcht er schon erwarten? Das ist der Aufzug. Vorsicht! Möcht er damit fahren? Irgendwelche Schätze haben wir nicht. Wo spricht er da rum? Ja, die Buam, wo wollten die hin? Den Platz an der Sonne gibt er rum nicht. Unten erst recht nicht. Pass auf, auf der 8 hab ich meine Partikelkanone.